Ja gut, ich dät mal sagen, das war's mit Bedbug. Oh nein. Hat die ganze hingehaut. Bedbug. Was ist denn passiert? War doch alles richtig. Wo ist der Schwanzlutscher hin? Und Iraq? Scheiße, er hat mich abgehängt. Hat er seinen Cousin getötet? Bin ich etwa schuld? Freunde, wir checken aus. Ich hab nicht viel bekommen. Hoffen wir, es reicht. Bevor es hässlich wird. Ich geb dir Deckung, Kumpel. Ja, du lieber Gott. Feinde an jede Ecken. Ja, da ist er lang. Da. Läuft drauf, ich ramm. Ja, Buam, da is er. Auf und davon. Die verdammte Straße ist hochgegangen, Alter! So, dann haben wir noch drei Stück, oder? Moment, über die Brück. Die Rettung. Wobei, die kann ich nicht auf die fahren. Scheiße. Sie kommen. Der schubst dich weg, pass auf. Und die Kiste geht auch nicht schneller. Dem Kerl schenk ich ein. Wie schaut's aus mit die Poller? Hoppala. Der ist drüber gesprungen. War Absicht. Pass auf, dem Wichser geb ich so richtig. Hey, er gibt mir richtig. Ja gut, das war's. Alles hinnergerennt. Sag mir, du hast was. Es war nur ein partieller Download, aber ich habe etwas. Sieht aus, als wäre der Computer voller Material über einfach jeden. Hör dir mal die Ordnernamen an. Polizeichef Sextape, Blume CEO-Bestechung, CTOS-Verstöße. Iraq sitzt auf der gefährlichsten Waffe der Stadt. Klar, dass die Cops Abstand halten. Er hatte wohl ein Gespräch mit dem Polizeichef. Kannst du sehen, was in den Ordnern ist? Noch nicht. Ich versuch's. Gibt es einen Ordner zu Merlot? Merlot. Ja, das ist er. Gut. Ich bin bald da. Okay, Buam, das war die Mission. Der Bedbug hat leider nicht überlebt. Den Mann haben wir aus dem Fenster geworfen. Pass auf, bevor wir eine Pause machen, was haben wir da? Achso, Tobias Shop. Pass auf, bevor wir eine Pause machen, wer ich erst einmal da unten noch einen Turm freischalten. Hey, hey, geht das Ding noch? Bedbug, du lebst. Du musst da sofort raus. Ich bin draußen. Ich dachte nur, ich könnte dir mit den Antworten helfen. Du weißt, wegen deiner Familie. Dieses Video, das wir gesehen haben. Iraq hat mich danach gefragt. Wollte wissen, was ich weiß über Rose Washington. Rose Washington? Ich weiß nicht, wer sie ist, aber sie ist in dem Video. Iraq sagt, sie ist tot. Okay, danke. Das könnte helfen. Ja. Ja, du und ich. Sind wir quitt? Wir sind quitt. Gut gemacht, Bedbug. Hey, der Bedbug hat die ganze Sache scheinbar doch überlebt. Du hast für Aufruhr in Rossi Fremont gesorgt. Jetzt gib mir was Gutes. Iraq hat eine Menge Schmutz gesammelt. Sein Computer ist voll davon. Von Politikern bis hin zu CTOS-Managern. Das Merlot ist auch dabei. Ich wusste es. Ich hab's dir doch gesagt. Es ist verschlüsselt. Ich habe keinen Zugang, aber dieses Video aus dem Merlot. Der Name der Frau ist Rose Washington. Rose Washington. Ich kenne den Namen. War sie nicht beim CTOS? Aiden, das ist die Goldader. Ich habe deine IP verfolgt. Jetzt gib mir meine Schwester. Aber es fängt gerade erst an. Für irgendjemanden ist das Video wichtig. Wichtig genug, um mich anzugreifen und auch deine Nichte. Vorsicht, Damien. Na komm, ich weiß, dass du das genau wie ich zum Ende bringen willst. Das war nicht der Deal. Oh, aber doch. Du sagst, es ist verschlüsselt? Dann bist du noch nicht fertig. Nein, das wirst du nicht tun. Ich kann tun, was ich will. Hey, ich bin's. Nikki, wie geht's dir? Ich bin müde. Sie kümmern sich um mich, aber komm und hol mich, bitte. Okay, da sind noch andere bei dir. Ja, das ist gut. Sei auf alles gefasst. Ich werde bald kommen. Ich muss Jack sehen. Wie geht es ihm? Er ist ein tapferer Junge. Er kommt nach seiner Mutter. Aber er ist genauso stur wie sein Onkel. Ja, das ist er wohl. Er akzeptiert nicht einfach ein Nein. Zeit um. Tata. Ja, gute Frau. Dauert noch e bissel. Bei Damien rechnen müssen. Er kriegt den Hals nicht voll. Er will immer noch mehr. Okay. Eins nach dem anderen. Ich brauche den Rest von Iraqs Material. Dann habe ich den Hebel. Und dann kümmere ich mich um Damien. Ja, pass auf. Der Turm, der befindt sich do ummert. Und da kommt natürlich nur über Umweg erfi. Wie meistens. Irgendwie so. Oder en Porsche geparkt. Den kann ich doch, wie schaut denn aus? Wird dann frei? Schon, gell? Hol ich mir Bock auf en Porsche ab. Was hat das nur zu bedeuten? Scheiße, das is zu. Selbstverständlich. Verflucht! Entschlüsseln Sie die Daten. Warum? Pass auf, der Schalter. Befindet sich genau da. Der Weg frei? Schon, oder? Ja gut, das war's schon mit dem Turm. Und dann haben wir da unten eine Schnellreise. Respekt. Ne, Mann. Jetzt hab ich. Scheiße. Mein Schalldämpfer, der is fort. Okay, Männer, mir sausen jetzt zum Versteck, tät ich sagen. Wobei, schaffen mer. Komm schon, wie soll's denn aufhören? Diese Schießereien müssen aufhören. Ich weiß nicht warum, aber mir geht's heute gut. Ice Cream. Das ist ja. Hab ich gar keinen Grund, so glücklich zu sein. Unangemessene Gewalt. Notrufzentrale, welches Problem liegt vor? Gar keins. Notrufzentrale, worum geht es bitte? Scheiße, die rufen die Polizei an. Diese Deppen. Diese Petzen. Fahr schnell weg da. Unnötig Zivilisten ermordet. Bin aber schnell fort da. Notrufzentrale, was ist der Grund Ihres Anrufes? Hier ist eine Schießerei im Gange. Wo zum Teufel bleibt ihr denn? An alle Einheiten, POS-Scan initiiert. Er kann nicht weit gekommen sein. Stöbern wir ihn auf, Leute. Hey, Daddy. Sind hier und legen los. Scheiße, wo geht denn da rein? Er pennt da. Oh Gott. Geht der wieder nicht rein, weil die Polizisten da sind. Praktisch. Ja, so mal. Ein Riesenaufgebot. Grad wegen mir. Ja, Mann, aus da. Bin auf der Flucht. Halten Sie sofort an. Versuchen, sich Kontakt herzustellen. Ja, Buam. Die Lage ist fatal. Er kommt direkt auf uns zu. Er macht's uns einfach. Hier spricht die Polizei. Fahren Sie ran. Ja gut, ausgesungen. Jetzt wollt ich eigentlich die Pause einlegen, ja, aber jetzt hab ich diese Deppen am Hals. Hoppala. Unfall mit Officer, seine Karre hat's erwischt. Hey, pass auf! Halten Sie an! Ich wiederhole, halten Sie an! Fahren Sie ran! Wir haben Probleme mitzuhalten. Er gibt gut Stoff. 961, Charlie! An alle! Wir brauchen sofort Unterstützung! Den nehme ich auf die Hörner, passt auf! Scheiße. Das reißt mal widder nicht ab, gell? Bekanntlich sind die Polizisten da drin sehr lästig. Ein Hochleistungswagen hat die Verfolgung bereits aufgenommen. So, mal her. Versuch ihn zu drehen. Scheiße. Verdächtiger hat das Fahrzeug verlassen. Wir sind dran. Fahrzeug des Verdächtigen ausgeschaltet. Ja gut, alles gut erschossen. Typisch Polizei, gell? Okay, Buam, da sind wir mit einem Kriminellen in Uniform nicht davongekommen. Aber jetzt legen wir eine Pause ein. Jetzt gib mir was Gutes. IRAC. Bei der Schnellreise, machen wir da. Eine Menge Schmutz gesammelt. Sein Computer ist voll davon. Von Politikern bis hin zu ctOS-Managern. Das Merlot ist auch dabei. Ich wusste es. Ich hab's dir doch gesagt. Es ist verschlüsselt. Ich habe keinen Zugang, aber dieses Video aus dem Merlot? Der Name der Frau ist Rose Washington. Rose Washington. Ich kenne den Namen. Ja, Mann, das haben wir schon mal gehört. ctOS? Jetzt werden wir auf jeden Fall eine Pause hauen. Und die machen wir genau da. Ich habe deine IP verfolgt. Jetzt gib mir meine Schwester. Und dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann. Und servus. Und auch deine Nichte. Vorsicht, Damien. Na komm, ich weiß, dass du das genau wie ich zum Ende bringst.